Wir haben heute den 11. Dezember. Hallo, ich bin Jens der Christ und dann schauen wir doch mal, was wir in unserem Adventskalender haben. Wobei eine Sache ist mir eben aufgefallen, die mich ein bisschen stutzig gemacht hat. Und zwar der Spruch oder das Zitat hier unten. Weihnachten, das Fest, an dem wir uns in die Heimat unserer Eltern begeben, um dort die IT-Probleme zu lösen. An diesem Zitat mag ja was dran sein. Allerdings steht hier Abraham Lincoln 1861. Und ob man 1861 schon so viele IT-Probleme hatte, dass man sich deswegen in die Heimat der Eltern bewegte, das wage ich ein bisschen zu bezweifeln. Aber wer weiß, vielleicht war es ja so. Na gut, gucken wir aber, was hinter den Adventskalendern ist. Und ihr könnt euch vielleicht denken, so viel Schönes ist da nicht hinter. Na gut, aber schauen wir mal. Und hinter den ersten Türchen verbirgt sich, wenn die Seite geladen wird, ein Kaminfeuer. Ja. Wobei ich mich ernsthaft frage, wofür braucht man das? Wofür braucht man so ein Kaminfeuer, so ein virtuelles Kaminfeuer? Und reicht da nicht vielleicht, wenn man ein YouTube-Video, wo man Kaminfeuer hat, sich anschaut? Natürlich gibt es hier anscheinend Einstellungsmöglichkeiten. Man kann hier die Schärfe, Geschwindigkeit oder sonst irgendetwas alles einstellen, ob es Regen gibt oder stürmen lassen, dann also. Ja, aber ganz im Ernst, muss man sowas haben? Muss man so ein Kaminfeuer auf dem Computer laufen haben? Und reicht da nicht wirklich ein Video auf YouTube? Da gibt es aber bestimmt auch schöne Kaminfeuer. Vielleicht wäre das sogar mal eine Anregung für mich. Ich nehme mal so ein Kaminfeuer auf und stelle es mal auf YouTube und schaue mal, wie viele Leute sich das dann da so angucken. Ne? Passt ja wunderschön zu meinen Tiervideos, die ich in meinen privaten Kanal hochlade. Naja, ich weiß nicht, ob das wirklich so toll ist. Wobei, guck mal hier, der Lizenzcode für die Vollversion ist begrenzt. Also, die haben da anscheinend eine begrenzte Anzahl an Leuten, die die Lizenz bekommen. Vielleicht bekommt ihr jetzt auch gar keine Lizenz mehr, weil so viele Leute sich das schon die Lizenz schon beantragt haben. Und ich glaube, das war sogar letztes Jahr auch da drin, dieses Kaminfeuer. Schreibt da mal unten in die Kommentare. Könnt ihr euch vorstellen, dass sich jemand solche eine Software holt, weil er denkt, tolle Sache? Also, ich weiß es nicht. Ich kann es mir eigentlich nicht so ganz vorstellen. Na gut. Gehen wir dann zum nächsten Kalender. Hier, die 11. Gucken wir mal, was dahinter ist. Und dahinter verbirgen sich zwei Sachen. Einmal Black and White Project. 3 Elements. Das ist anscheinend so eine Grafiksoftware oder so ein Grafiktool, mit denen man irgendwie Schwarz-Weiß-Bilder generieren kann. Ja, toll. Ob man das braucht, weiß ich nicht. Keine Ahnung. Und dann gibt es noch ein E-Book. Und zwar das E-Book Nackt. Das Profilbuch der Aktfotografie. Ja, warum holt man sich so ein Buch? Hier haben wir da so ein bisschen was dann da so zu sehen von diesem Buch. Ne? Also das ist ja erstmal die Software, da kann man dann anscheinend irgendwelche solche Schwarz-Weiß-Bilder generieren. Muss man da sowas haben, was man da auch immer machen kann. Und dann gibt es hier so ein Buch. Ja, ich hoffe, das Video wird jetzt hier nicht deswegen zensiert. Ja, ihr habt es nicht gesehen, ne? Obwohl, das waren ja Aktfotos. Darf man Aktfotos auf YouTube veröffentlichen? Ich weiß es nicht. Und warum möchte man so ein E-Book haben? Ich verstehe es nicht. Denn wenn man schöne Frauen sich anschauen will, dann findet man im Internet doch tatsächlich bessere Bilder, oder? Naja.
gucken wir doch einfach mal in unseren nächsten Kalender. Was haben wir denn hier? Den 11. Ja, und da kriegen wir wieder ein Schnupperangebot für 3 Monate. Können wir kostenlos so irgendwie Safe TV nutzen. Und danach müssen wir nur 6 Euro bezahlen anstelle von 10 Euro pro Monat. Ja, muss man sowas haben? Also damit kann man anscheinend die Fernsehsendung aufzeichnen und ist auch eine Fernsehzeitschrift dabei und sowas, aber braucht man sowas? Ich weiß es nicht. Ich würde eher sagen, nein. Also ich brauche es nicht und deswegen werde ich das dann nicht holen. Und dieses Abo, das man aktiv kündigen muss, ansonsten läuft das weiter oder irgendwie sowas, ist glaube ich auch wieder hier der Fall. Ich weiß nicht, ob das wirklich hier der Fall ist, weil das, was ihr jetzt nicht seht, da steht dann unten, testen Sie kostenlos und unverbindlich. Also kostenlos und unverbindlich. Bei weiterer Nutzung sparen Sie in Anschluss noch einmal 40%. Also heißt das, dass man sich dann nicht da so abmelden muss, um das dann weiter zu benutzen? Kann durchaus sein. Ich weiß nicht. Aber ich glaube, das ist auch jetzt nicht irgendetwas, was man braucht. Zumal wir ja vor ein paar Tagen so eine Software drin haben, mit dem man das mit seinem eigenen PC selber aufnehmen kann. Da ist jetzt keine Fernsehzeitschrift da drin, aber die braucht man auch nicht. Ich habe dafür eine App. Vielleicht stelle ich diese App auch irgendwann mal vor, für alle, die wissen wollen, was für eine Fernsehzeitschrift ich habe. Ich benutze dazu eine App. Naja, ja, das war heute der Adventskalender. Wieder nichts Berauschendes drin. Es sei denn, du denkst jetzt, diese Aktfotos sind berauschend für dich. Dann ist da vielleicht was Berauschendes drin für dich. Naja. Okay, dann wünsche ich dir noch Gottes Segen und wir sehen uns am Morgen und hoffentlich ist da was Schöneres drin in unseren Adventskalendern.